Alles still, es tanzt den Reigen, Mondenstrahl in Wald und Flur, Und darüber thront das Schweigen und der Winterhimmel nur. Alles still, vergeblich lauschet man der Krähe heiserem Schrei, Keiner Fichte Wipfel rauschet und kein Bächlein summt vorbei. Alles still, die Dorfeshütten sind wie Gräber anzusehen, Die von Schnee bedeckt inmitten eines weiten Friedhofs stehen. Alles still, nichts hör ich klopfen als mein Herze durch die Nacht. Heiße Tränen niedertropfen auf die kalte Winterpracht.